Genossen! Genossen, Buden des Bürger! Im Auftrag des Zentralkomitees der sozialistischen Einheitspartei Deutschlands übergebe ich heute feierlich die 1.000.000. Kläranlage über den Plan an die Bevölkerung von Wiebelskirchen. Sie ist ein Geschenk der Nationalen Front an die Nationale Front. 40 Jahre Knesset, 40 Jahre einhalten, ja nicht gehen dürfen. Nicht einmal in dringenden Angelegenheiten. Das war die Folge der abenteuerlichen Politik der Bonner Ultras. Mit Stolz, ja mit großer innerer Befriedigung, kann ich heute einschätzen, die Kombinate. Siemens, McDonald's und Henkelspee schreiben erstmals seit der Wiedervereinigung rote Zahlen. Und damit sind die Sieger von gestern die Bettler von heute. Jawohl! Was der 13. Parteitag beschloss, wurde Wirklichkeit. Unsere marxistisch-leninische Partei hat im laufenden 5-Jahr-Plan im Westen Deutschlands kräftig investiert. Und damit schaffen wir die Basis für die Grundlage unseres Fundaments. Denn auch in der Marktwirtschaft läuft alles nach Plan. Deshalb war diese 1.000.000. Kläranlage über den Plan ein Gebot der Stunde. Sie ist Ausdruck aller friedliebenden Menschen, guten Willens, im Kampf um die inneren Organe. Mehr noch, sie ist der lebendige Beweis tiefgreifender Umwälzungen an der Ruhr. Liebe Ruhr, diese Kläranlage kam aber nicht einfach so oder gar von ungefähr. Denn nichts, aber auch gar nichts, geschieht bei uns um seiner selbst willen. Entwickelt und projektiert auf dem Messer der Meister von morgen, ist sie der Garant für die immer bessere Befriedigung der Bedürfnisse unserer Menschen im Kampf um die Sekunde, im Wettlauf mit der Zeit. Natürlich höre ich schon wieder die Unkenrufe, ja? Der Intellektuellen, der Andersdenkenden, der Revanchisten und Hegemonisten. Erich, warum die Eile? Nun, Genossen Bundesbürger, dazu kann ich nur eins sagen. Es ging ums Eingemachte. Und damit ist der Aufschwung geklärt. In Betrieb genommen wurde diese 1.000.000. Kläranlage über den Plan heute nun durch unseren Genossen Bergmann Borsig. Er begab sich mit den Worten, wer rechtzeitig geht und bei Zeiten abtritt, dem gelohnt das Leben. Wenn's einmal!